Ist jetzt Siebter, direkt hinter dir. Baldy. Wurde angerempelt von Daddy George. Wilson Fittipaldi. Fährt an die Box. Hier van Pla. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Van Pla. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Ist jetzt Fünfter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ist jetzt Siebter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Nice Marlboro. Steht an der Box bereit. Gimli. Fährt an die Box. Hat soeben die das Rennen.